it seems like the past just doesn't exist. It seems that my life began on 24th of February, and now I have to document this terrible dream every day. So I understand it's our responsibility to inform the world about the situation in Ukraine, but it's not so easy. On the hottest days in the Kyiv region and in the east, there were my female colleagues. I don't know what will happen to their mental health after this war. Even I working from Germany and even I'm safe, it's not so easy for me. My work is saturated with death. Während ich hier in Sicherheit bin, befinden sich viele Journalistinnen und Journalisten in den Brennpunkten der Ukraine. Sie riskieren jeden Tag ihr Leben, um der Welt vom Krieg zu berichten. Darüber hinaus haben einige Journalisten ihre Mikrofone durch Maschinengewehre getauscht und sind zu Soldaten geworden. Ich hätte nie gedacht, dass ukrainische Journalisten von russischen Soldaten des Putin-Regimes gejagt wurden. Außerdem hätte ich nie gedacht, dass ich einmal im Ausland leben würde. Wir sind damals auch zur Grenze gefahren, um teilweise meine Familie abzuholen und über die Flüchtlinge aus der Ukraine zu berichten. Und da haben wir eine Nacht im slowakischen Ubla in so einem Zelt des Roten Kreuzes geschlafen. Es war super kalt und da kriegt man einfach eine Ahnung, was Frauen, Kinder, ältere Menschen erlebt haben. I had to leave Russia on the third day of the war. I moved to Germany and now I'm working not as a Russian journalist, but I'm writing for Der Spiegel. All the independent news media, most of the YouTube channels are banned. So Russian independent media are in the process of being reborn. And therefore, it's very important for those who were fighting hard against the dictatorship and were trying to make Russia more democratic. Fast alle von russischen Journalisten, die nach Deutschland gekommen sind, haben ein kurzfristiges Visum. Viele sind ohne irgendwelche Pläne hierher gekommen. Viele sind auch viel hinter sich in ihr Heimatland verlassen. Ihre Arbeit, ihre Verwandte, ihre Freunde und auch das Gefühl, dass sie was Wichtiges und Sinnvolles machen. Ich bin eine von diesen Journalistinnen. Zuerst unbürokratische Legalisierung, dass wir hier weiter arbeiten und leben können. Auch für die Leute, die keinen Vertrag haben oder kein Stipendium haben. Ich habe immer noch den Eindruck, dass man in Deutschland nicht ganz versteht, dass dieser verbrecherische Krieg von Russland ein Zivilisationsumbruch ist. Und dass man trotzdem versuchen möchte, mit Russland so ein Modus vivendi zu finden und vielleicht die Ukraine dabei zu opfern. Ich hoffe, dass man in Deutschland auch versteht, dass die Ukraine sich ohne Waffen einfach nicht verteidigen kann. Ich glaube, jetzt ist eins alternativlos. Die Ukraine muss siegen. The most important thing for all Russian journalists is the victory of Ukraine. Only Ukrainian victory, only success of free and independent Ukraine is the guarantee of any kind of Russian future. I saw many German politicians who visited Ukraine. Their face and voice changed because they saw all that crimes. So now German politicians need to be bolder. They need to forget about internal negotiations and fights. They need to be united not only because of Ukraine, but also because of the future of Europe, because we are not fighting only against Russia. We're fighting against chaos and archaism of Russian world.